Lend mich, murmelt d'Hex mit halboffenen Augen. Lilifee, lies du den Zauberspruch vor. Ich kann in deiner Hütte nicht zaubern, sagt die Prinzessin. Der Zauberspruch wirkt nur aus deinem Maul. Also gut. Die Alba wiederholt die Zauberformel, wo ihr der Pupsi ins Ohr hineingrunzet. Hokus, Futschus, sechsmal bruni Tunke. Alle schauen gespannt aufs Reh. Und da fängt sich der Rike ihr Fell zu verändern an. Die Punkte auf ihrem Rücken werden wunderbar weiß. Der Zauber wirkt, jubeln alle. Neugierig schaut sich das kleine Reh im Spiegel an. Oh, wie schön, lächelt es. Ich finde Rot besser, grunzt der Pupsi und verdreht die Augen. Die Rike ist auch mit weißen Punkten etwas ganz Besonderes, sagt Lilifee lächelnd. Und was machen wir mit der Alba? Fragen Cindy und Clara. Wir können sie doch nicht im Sessel liegen lassen. Wir tragen sie in ihr Bett, schlägt Prinzessin Lilifee vor. Schaut nur, wie zufrieden sie lächelt. Wenn sie ausgeschlafen hat, werdet ihr die Alba nicht mehr wiedererkennen.